Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Grüß dich zurück zu The Long Dark. Wir sind noch immer unterwegs hier in Milton und wir haben mehrere Probleme. Ich weiß jetzt aber nicht mehr auswendig, was alles noch auf uns zukommt. Es gibt ein paar Dinge, die ich mit dir besprechen muss. Kurzen Augenblick, wieso habe ich nichts zu essen dabei? Dann müssen wir das Essen derweil mit Trinken ausgleichen. Ah Gott, es ist so. Ich habe momentan mehrere Probleme. Zeige ich dir gleich, warum. Hoppala. Scheiß Maus momentan. Ich leg mal alles hier zusammen. Diese Fackel geht auch gleich aus. Plastikkiste tun wir derweil hierher. Hier hätten wir genügend Bretter. Dann machen wir mal ein Feuer. Ja. Genau. Wie du es vielleicht bemerkt hast in den letzten Aufnahmen, wir haben Probleme mit dem Essen. Und die nehmen jetzt zurzeit radikal zu. Wir müssen uns was einfallen lassen. Ich habe da einige Ideen, aber ja, mal schauen. Haben wir das schon gelesen? Hier haben wir genügend Bretter. Wir haben noch immer keine Waffe. Und ja, es sieht momentan relativ düster aus. Ich geb's ja offen und ehrlich gesagt zu. Damit wir hier ein bisschen eine Ordnung innehaben. Kann man die verschieben? Ja. Haben wir da schon reingeschaut? Ja. So. Okay. Kann man das hier, den Bettvorleger legen wir hierher. Ja, das ist jetzt wirklich nur mal provisorisches, wie sagt man so schön, provisorisches Wegräumen. Warum? Ich weiß es nicht, weil ich nervös bin. Und ich glaube, am Essen hapert's, wird's jetzt hapern, wirst sehen. Gut, scheiß drauf. Wir legen uns jetzt mal hin für einige Stunden. Ah, mir geht alles aus. Aber normalerweise bei dem Zustand müsste das funktionieren, bitte. Lasst es funktionieren, bitte, bitte, bitte. Wie gesagt, dieser Modus ist für mich eigentlich ein Lernprozess. Mir wird wirklich bald Zeit, dass wir Essen finden. Scheiße. Aber es hat nur 12 Grad, das ist, ja. Dann müssen wir die Holzkohle. Und zwar, es gibt einen kleinen Zusatz jetzt hier. Ich habe mir erlaubt, von Milton eine Karte runterzuladen, die ich auf dem Handy nebenher so mit vor mir habe. Genau, so kann ich das ungefähr betiteln. Ich habe nicht gewusst, dass Milton doch so groß ist. Du merkst es vielleicht an meiner Stimme, ich bin ein bisschen, sagen wir mal, verunsichert. Weil ich von The Long Dark im Überlebensmodus, wie man vielleicht bemerkt hat in den letzten Staffeln, nicht viel Ahnung habe. Jetzt geht's ans Kennenlernen. Wir gehen mal da hinten hinüber. Das, was ich jetzt mache, die Dinge, ich glaub, das haben wir schon gelesen, oder? Wart a bissel. Dass ich mich jetzt hier nicht vertu. Ja, das ist fertig. Nee, noch gar nicht. Ach du Scheiße. Egal. 75. Komm, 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 komm. Wie gesagt, jetzt fange ich erst richtig ins Lernen an. Eigentlich. Ja. Schwein! Na komm schon. Komm, komm, komm. Sehr geil. Halt, wart a bissel. Das ist nicht viel. Das ist nicht viel, wie jeder weiß. 30 Minuten. 45 Minuten. Das dauert 50 Minuten. Na, ich will's mal nicht übertreiben jetzt. Wir nehmen hier ein paar Sachen mit. Mir geht's jetzt einfach mal nur darum, dass der Junge was im Magen hat. Schas mit Ohren. Warte mal, irgendwas kannst du ja mit dem Tierfett auch machen. Halt nur die Frage, was. Wo ist der Scheiß? Ist der... Lass mal hier. Warte ein bissel. Aha, okay. Oh, das rettet uns jetzt erstmalig. Okay. Es ist am Vormittag. Ich habe noch immer das Problem, dass ich noch keine Waffe gefunden habe. Wart a bissel. Das Einzige, wo ich mich dahingehend jetzt momentan mal informiert habe, wo der Bär herumläuft. Ah, Birkenrinde, schau. Müssen wir nur aufpassen, dass das Feuer nicht ausgeht, also beeilen wir uns ein bisschen. Ich hab nämlich eine Idee. Das wird zwar jetzt ein bisschen arschig für euch, aber sei's drum, wenn ich draufgehe, geh ich drauf, dann ist es halt so. Was ist hier alles? Ich kann im Moment ja noch nicht einmal abschätzen, oder ich kann mich ja nicht einmal um das Tierchen dort drüben kümmern. Es lieben. Na gut, ich könnt's mit nem Stock beschießen. Wart a bissel. Bevor das Feuer da drüben ausgeht. Wo? Schauen wir mal, ich glaube, das könnt ma mitnehmen. Junge, wie lang brauchst denn du für den Quatsch? Kann aus knuspriger Snack. Cool. Okay, jetzt sind wir auch in puncto Essen wieder etwas geretteter. Puh. So. Nein, platzieren. Wir geben dem Jungen mal einen Kaffee. Den hat er sich jetzt mal verdient. So. Bitte keinen Bären et cetera. Sehr gut. Und da haben wir noch genug Feuer. Ich werde etwas anderes machen. Irgendwas hat gerade unsere Fährte aufgenommen, das freut mich natürlich. Wir benötigen einen Wetzstein und so weiter und so fort. Ich leg hier mal 14 Stück ab. Dann sind wir wieder ein bissel leichter. Das trinkst mal. Ich bin sowas von zwiegespalten in diesem Spiel. Okay. Ein bisschen konnte ich uns ja retten. Wir legen hier noch mal was ab. Ja, irgendwas hat grad unsere Fährte aufgenommen. Das freut mich. Ah. Scheiße. Aber ich kann mich jetzt momentan nur mit dieser wehren. Okay. Ja, ich hab keine Fackel gemacht. Sei's drum. Und zwar ist jetzt hier rauf in diese Richtung ein Trailer. Wir spazieren jetzt dort mal hin. Alter, die Musik dystopischer denn je, ha? Kurzen Augenblick. Ja. Das ist, wenn das Hirn nur des Morgens vom Bett zum Klo reicht. Musste wieder mal schauen, ob ich aufgenommen hab oder nicht. Ich bin gerade am Überlegen, ob ich den Bub nicht weiter ausräum. Nö, das machen wir beim Trailer oben. Der Trailer ist ja nicht weit weg von hier. Und ich spazier jetzt grad mit Absicht durch den Wald. Um vielleicht einem Wolf zu entgehen oder ihn zu umgehen. Hier rauf, der Trailer müsste dann auf der linken Seite irgendwo kommen. Ich probier's von dieser Seite. Und vom Trailer weiter weg kommen wir dann in eine Höhle, in eine neue Richtung. BZW, da könnt ma dann in ein neues Gebiet gehen, ins... Boah, wie heißt denn das? Ist das die Aschenschlucht? Ich weiß es jetzt nicht, tut mir leid. Weißt, anfangs war alles ein bisschen auf Blödeln und Klamauk et cetera. Jetzt schau ich halt schon mehr auf das, was ich tu. Wir haben jetzt, und ehrlich gesagt, ich war noch nie Tag 23. Hab ich noch nie geschafft. Trotz allem dessen, dass ich nur auf dem Reisenden spiel, gell? Bitte behalte das immer im Hinterkopf. Der Trailer müsste ja hier bald kommen. Dort oben ist er. Und ich finde keine Waffe. Ich mein, das ist eine alte Karte. Ich weiß nicht, ob der Trailer... Wohl, da oben ist er. Da haben wir noch Hagebutten. Hagebutten, Zedernast, Hagebutten, okay. Ja, Willi Schmidt, jetzt musst halt ein bisschen laufen. Tut mir leid. Ah, ich hör ihn schon, den Wolf. Der ist da unten. Gut umgangen, Junge. Weißt, warum krieg ich immer den Scheiß hier, ehrlich? Legen wir mal hierher. Weißt, ich hab so viele Patronen und keinen Revolver, das kotzt mich an mittlerweile. Na, das wird hier nicht besser, glaub ich. Super. Ah, die könne mer zerlegen, da hammer dann, wie heißt's, na? Hilf mir. Leder? Ja. Hier liegt nichts. Einen Verband. Toll. Sprühfarbe stelle mer auch derweil hier her. Ah, hammer schon reingeschaut. Gut. Traubenlimo brauche mer. Okay. So, hier rein. Toll. Tolle Wurscht. Naja. Wo ist dieser verfickte Revolver? Ja, Entschuldigung, meine Ausdrucksweise, aber es kotzt mich dann schon an. Hier ist nur eine Tür, die man nicht brauchen kann. Toll, Sportsocken. Gut. Ich lade ihn hier mal aus. Wart a bissel, hammer hier nicht? Ja, rein da mit dem Gewand. Na, Spiel, hast dich jetzt bald entschieden, ha? Nö, ich will nicht. Spiel, danke. So. Naja, viel hammer nicht. Ich lass die hier. Nee, ich lass die hier. Ich hoffe, ich bereue den Fehler jetzt nicht. Weißt was? Wie warm ist denn hier in der Bude? Ja, geht. Muss halt ein bisschen ohne Essen auskommen. Auch kein Problem. Hier rauf, hier rüber. Okay. Ja, ich starre immer nur ein bisschen auf die, wie sagt man so schön, auf die Karte. Weil ich ja doch irgendwie fasziniert bin davon, wie groß die Gebirgsstadt eigentlich ist. Wie schaut der Zustand der Kleidung aus? 72, ja, schaut nicht so schlecht aus, die Geschichte. Die lass ma. Nee, das mache ma anders. Genau. Ich lass das alles mal hier. Einmal Schmerzmittel, einmal Antibiotika. Das Gewand stelle ma derweil hierher. Das Gewand werde ich aber nicht inventieren. Oder sollte ich das? Natürlich eine gute Frage. Weil das meiste ist jetzt zum Wegwerfen. BZW, hier kriegen wir noch Leder raus. Okay. Sprühfarbe. Aber weißt was? Eine Limo lassen ma hier, eine nehmen ma mit. Ich stell die hier her. Ja. Was hammer hier? Herstellen. Was könnt... Wow. Ich bin begeistert. Und was ist verbringen? 5 Stunden? Ach so, okay, das dauert 5 Stunden. Okay, dann, wart a bissel, machen ma was anders. Ich hab da eine Idee. Ich stell das mal hier weg. Ich habe nicht einmal einen Schlafsack dabei, gell? Nö. Ja, wurscht, zur Kirche ist's nicht weit. Zur Kirche ist's ja nicht weit. Brauchen ma nachher. Das lassen ma so. Nee, ich brauch Fackeln. Hilft nichts. Ich muss mir diese dummen Wölfe vom Leib halten. Okay, zwei Stück werden ja wohl reichen momentan. Ja, sorry, dass ich jetzt etwas leiser bin oder ruhiger bin. Ich versuche nur grad irgendwie ein Konzept in das Ganze reinzubringen. Die fünf Bartflechten lassen ma hier. Die Bartflechtenverbände nehmen wir mit. Die Därme lassen ma hier. Das lassen ma hier. Das Leder nehmen wir mit. Dose lassen ma hier. Können ma hier schlafen? Ja, hier können wir schlafen. Sehr gut. Bin ich schon wieder zufrieden. Also so ein Metallregal. Aber das braucht man nicht. Kann man das Bett irgendwie verschieben? Ja. Egal. Metallregal braucht man nicht. Ich würd gern die zwei Matratzen hier etwas wegstellen. Ne, das war das Thema. So. Hier die Gedärme. Hier die Gedärme. Das Altholz legen wir hier ab. Ja, da haben wir jetzt ein bisschen mehr. Sehr gut. Alles ablegen. Getrocknet, okay. Den legen wir hierher. Ach so, wart e bissje. Hierher. 30 Minuten. Machen wir noch zwei Verbände. Okay, die Energie. Die Energie geht langsamer runter, wie ich zuerst angenommen hab. Das ist interessant, ja. Ja, das nützt mir alles nichts im Moment. Ich muss leider Okay, was haben wir jetzt hier alles? Wie ist das gegangen? Hier. Notizen. Ah. Tag 25. Notizen. Kurzer Augenblick. Gebirgsstadt. Wohnwagen. Rehhaut. Darm. Rehhaut, Darm. Hä? Wieso hat er die jetzt nicht genommen? Wieso hat er das jetzt nicht genommen, das Arsch? Ah, hier, okay, jetzt versteh ich's. Rehhaut, Darm, Bartflechte. Ach so, jetzt wo er so viel Hunger hat, wird er sich wahrscheinlich nicht konzentrieren können, unser Junge. Warte ein bissel, ich geh mal hier hinein. Dreck. Nö. Das kann ja nicht mehr so lange gehen, das Buch. Okay, das hab ich mir grad gedacht. Okay, das war mal das Thema Intervenur. Kaninchenpelz könnt ma dazu schreiben. See that you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you and I